tust mir ja weh. Ja, glaubst denn du, das Heiraten ist nur ein Vergnügen? Geh, gib mir lieber mein Halskissen. Na rein, schau mal, gefällt's dir jetzt so dein Brautbild? Aber, nicht so viel Grünzeug, die Glaumomente liegen im Gebüsch. Glaubst, werde ich dem Stefan so gefallen? Na, freilich. Aber der Georg, der hätte viel besser zu dir gepasst. Der Vater sagt doch immer, Geld und Geld gehört zusammen. Sehr schön hat das gefallen, der Herr Lehrer. Tut mir nicht leid, um das viel Geld, was gekostet hat. Was heißt denn das? Viribus unitis. Viribus unitis. Ach so. Das heißt, hat der Lehrer gesagt, mit vereinten Kräften. Es sitzt in der Küche. Lass dich anschauen. Schön bist du rein mit deiner Brautkrone. Eine echte Grünerin. Ich bin ja auch deine Tochter. Der Stefan muss mir ewig dankbar sein, dass er die bekommt. Der Marein hast den Mann verschafft. Und was ist mit mir? Du kommst auch noch dran. Ja, aber wann? So genau kann man das bei dir nicht sagen. So, bei mir nicht? Bei der Marein hast du nachgeholfen oder glaubst du, ich weiß nicht, wie sie zu Herrn Stefan gekommen ist? Ja, wirst du still sein? Ein Schmarrn bin ich still. Ich möchte auch heiraten. Und wenn mir der Vater keinen Mann verschafft, verschaffe ich mir selber einen. Oder? Ich sag alles den Stefan. Stasi, das darfst du nicht. Mir zuliebe. Das hätte ich dem Stefan nicht antun dürfen. Na, was aber? Es scheint, du versaust halt deine Schulden. Schulden? Ich hab keine Schulden. Geh, vor 4 Wochen wollten Sie doch erst einen Hof versteigern. Ja, seit 4 Wochen, da hat sich vieles verändert. Das ist schon einmal so im Leben. Einmal oben, einmal unten. Na, Hauptsache, du hast deine Schulden los. Und dann trinken wir noch etwas. Ja, Prost. Prost. Sag einmal. Ja. Woher hast du denn eigentlich das viele Geld? Das Geld? Ja, das habe ich von der Tante. Aus der Stadt habe ich es gekriegt. Stadt? Ja. Und ich am Kopfschnell, diese 45.000 Schilling sind von der Tante. Aus der Stadt. So ist es. Reg dich doch nicht auf. Oh, ich glaub dir's ja. Komm, bring mir noch etwas. Bring mir noch mal. Die Hochzeit schon früher, Mann. Was, die Hochzeit? Ja. Schau. Was? Mir kannst du doch alles erzählen, ne? Ich bin doch dein Freund. Na ja, das bin ich schon, aber ich darf ja nichts erzählen. Ich hab's ja versprochen. Ach, dem Grüner? Ja, nein, nicht dem Grüner. Da hab ich's versprochen. Ja, lass dir was sagen, Georg. Sag ja, du bist ja mein bester Freund und dir darf ich alles erzählen. Der Gulner hat mir diese 45.000 Schilling gegeben. Das heißt, er hat mir bloß die Hälfte gegeben, die Schunde an die andere Hälfte, die kriege ich erst nach der Hochzeit. Nicht? Oder was auch, aber der Stefan, der darf gar nichts davon erfahren. Und dem Stefan habe ich nämlich gesagt, pass auf, habe ich gesagt, dass die 45.000 Schilling von der Tanz sind aus der Stadt. Und warum habe ich das gesagt? Jetzt pass auf. Der Stefan hat mir nämlich gesagt, solange unser Hof so verschuldet ist, hat er gesagt, ja, werde ich niemals um die Marine anhalten. Das ist ja sehr interessant, was du mir jetzt alles erzählt hast. Ja, okay, Georg, ich habe nichts Schlechtes gemacht. Ich habe doch nur das Beste gewonnen für meinen Stefan. Okay, ich habe kein Wort. Nichts habe ich gesagt. Kein Wort habe ich gesagt. Weißt du, sonst bringt mir
Der grüne Hund. Was, lass mich. Zu der Hochzeit. Für euch geht's auch dazu. Kathi, Kathi, bring mir den Spiegel. Warum weinst du denn? Weil ich so glücklich bin. Weil ich mir denke, wenn der Söllix Mutter deinen Ehrentag noch erlebt hätte. Warum ich sie so zeitlich habe verlieren müssen. Nichts ist mir geblieben von ihr. Gerade die Fotografie da. Und die wird von Tag zu Tag blässer. Eine Zeit noch. Und ich habe nicht einmal mehr ein Bild von ihr. Ja, bist denn du noch nicht fertig? Du kommst ja zu deiner eigenen Hochzeit spät. Komm schon. Das ist ein Brautkugel. Heute Brautfest. Zum Stützt du noch einer. Von der Marine im Brautkranz. Brautkranzl von einem anderen. Lass mich in Ruhe. Das soll das Einzige sein, was mir von der Marine Bremen ist. Verehrter Brautvater, liebe Festgäste, ich will keine lange Rede nicht halten über das junge Paar. Wir brauchen uns nur ihre Gesichter anzuschauen. Und wem verdanken Sie dieses Glück? Jetzt komme ich dran. Meinem lieben Freund Alois Gullner. Er hat aber auch mit dem armen, aber rechtschaffenen Stefan einen Volltreffer gemacht. Und das gibt uns Hoffnung, dass nach einem Jahr ein Stammhalter in der Wiege schreit. Und darum... Das junge Brautpaar, lebe hoch! Bereit, Stefan! Auf zu einem Ehrentanz! Bist glücklich, Stefan? Ja. Hast mich lieb? Mehr als alles auf der Welt. Da so. Worin sitzt du bei einer Schüssel voller Graupfen? Warum denn? Weil mir so schlecht ist. Was ist denn dann so viel? Weil ich unglücklich bin und du bist schuld. Ja, wieso denn ich? Der Marein hast den Mann geschafft und mir nicht. Aber ich will und muss deinen Mann haben. Und darum habe ich zur Selbsthilfe gegriffen. Ja, was hast du denn gemacht? Diese Annonce habe ich in Eichstaller Landsboden aufgegeben. Pass auf. Junges Fräulein sucht feschen Junggesellen. Zwecks Heirat und Betreuung der anderen Rindfischer. Der Junggeselle muss gesund sein
weiß nicht lange auf Kinder warten will. Kind, ich möchte nur wissen, woher du so gescheit bist. Aber neugierig bin ich, wer auf die Annonce kommt. Und erst. Und für uns. Servus Adam, servus Freundl, ruf mir jedes Wachtel zu. Bist du immer noch der Keusche, Ost, was treibst, bleib gern der Ruh. Jeder Baum ruft, lieber Adam, komm, mach eine kurze Rast. Und ich esse und trinke ein bisschen, und ich fühle mich als sein Gast. Doch wird's manchmal um mich still, sagt mir mein Gefühl. Rosmarin und Jasmin vor dem Fenster blühen und mein Herz, das ist fidel und klopft so schnell. Sei nicht dumm, sei doch gescheit, ist der Weg auch weit, einmal kommt bestimmt die große Seligkeit. Jedes Blärmal braucht die Sonne und den Tau, jedes Mandel so die Leute braucht eine Frau. Rosmarin und Jasmin vor den Fenster blühen und wir Teigern so schön und so blau sind die Eigerle, die ich schau. Ihr Mannschaufer, ihr seid, warum seht ihr denn so weit weg? Jetzt nicht mehr ausgehalten unter den vielen Leuten. Ein bisschen Angstbruch muss der Mensch da haben. Nein, nein, ich habe euch schon zu viel geredet. Schau her, jetzt bin ich so alt geworden und sage eine Dummheit nach der anderen. Ah, da sitzt er. Hier's. Du wirst im Haus drin gebraucht. So. Jetzt werden wir zwei unseren Handel fertig machen. Recht hast. Was man anfangen hat, muss man auch zu Ende bringen. Wenn nur nichts Dummes dabei rauskommt. Aber gut. Mit der glücklichen jungen Braut zu tanzen? Sicher, Georg. Tanz nur mit einmal rein. Hör jetzt schon einmal auf mit deiner Jammerei. Gefährlich ist doch. Ist ja alles in schönster Ordnung. Meine Tochter hat sich deinen Sohn eingebildet. Und ich habe ihn gekauft. Und du hast dadurch deinen Hof vor der Versteigerung gerettet. Aber wenn der Stefan wusste, dass das Geld von dir ist, nie hätte er mal reinkommen. Niemals. Kennst du seinen Stolz? Nach der Hochzeitsnacht rennt er uns nimmer davon. Rein, was hast du dich da verrannt? Ich weiß nicht, von was du redest. Ich weiß ganz genau, was ich damit meine. Mich hast du nicht genommen, aber den Herrn niemand. Georg, was soll's? Viel Geld hast du das kosten lassen. Ein Spielzeug. Du, so eine Rede verbiete ich mir. Du redest von meinem Mann. Ja, von einem Mann, der sich hat taufen lassen. Was hat's denn gegeben? Nichts. Was hast denn du gehabt mit einmal rein? Nichts. Es hat da was gegeben zwischen euch. Das habe ich doch genau gesehen. Meine Ding, wenn du es unbedingt hören willst, von dir haben wir geredet. Hier? Ja, da wird was taufen lassen. Ich? Da wegen der 45.000 Schilling, die dein Vater für dich bekommen hat. Mein Vater? Für mich? Der Freund, dein Vater. Oder den Gulner. Dann wirst du mehr erfahren. Das ist doch nicht möglich. 14, 15, 16, 17. Da schau her! Hat also der Georg doch recht gehabt! Schau, Stefan, sei doch nicht so witzig! Also, wer da ist die Tante? Was willst denn eigentlich? Auf den reichsten Hof im ganzen Ort hast du eingeheiratet! Du! Der kleine Häuslerbuhr.
Ja, du, Gulner. Du. Für die gibt's ja nur das eine. Dein Geld. Aber ich hab noch eine Ehre. Kauft habt's mich. Das gespät bin ich vom ganzen Ort. Aber das wird nix. Du hast nur am Traualtar ja gesagt. Ja, am Traualtar. Aber jetzt sag ich nein. Zu was sagst du nein? Zu dir. Für die Leute. Da bin ich der Mann. Aber sonst wird nichts zwischen uns sein. Der will nicht. Was will er nicht? Der will halt nicht. Ja, wenn er nicht will, dann muss er ja nicht. Aber der will nicht seinen ehrlichen Pflichten nachkommen. Jetzt wird's interessant. Und schuld daran bist du, Vater. Aber das da, das ist jetzt meine Sache. Und, red du mit ihm. Keine feine Komödie habt ihr mir da vorgespielt. Ich wollte dir doch nur helfen, ich hab dich doch gern. Gern? Was du so unter gern haben verstehst. Aber von der richtigen Lieb hast ja du keine Idee. Stefan! Du weißt ganz genau, dass ich mir nicht getraut hätte, das arme Stefan um deine Hand anzuhalten, weil er sonst nichts mitgebracht hätte. Als einen verschuldeten Hof. Ja, und deswegen wollte ich dir helfen. Helfen? Unglücklich hast du mich gemacht, mit der Lug von der Tante. Ich habe gleich gesagt, das mit der Tante, das ist ein Blödsinn. Sie hätten sagen sollen, der Herr Onkel hat's geschickt. Das viele Geld werden wir da nicht umsonst rausgeschmissen haben. Das Geld, das werde ich abverdienen. Tag und Nacht werde ich arbeiten. Arme Marein, der will die ganze Nacht arbeiten. Das andere, das wird keinen Anfang haben und auch kein Ende. Was redest denn du da für einen Unsinn zusammen? Glaubst du, ich werf mich dir an den Hals? Aber das eine merkt er. Den Strich, den du angefangen hast zu ziehen, den zieh ich jetzt fertig. Die Gulner Marein ist kein Mädel, mit der man sein Spiel treiben kann. Recht was, Marein. So ein Hungerleider. Sei still, Vater. Aber das eine kann ich dir sagen, Stefan. Solange du nicht so vor mir stehst, mit aufgehobenen Händen und mich bittest, dass ich dir wieder gut bin, so lang haben wir zwei ausgeredet miteinander. Du bist ja noch viel Hochfahrer. Was wie dein Vater? Ich weiß ja gar nicht, wo ich meinen Stolz gehabt habe, dass ich dich genommen habe. Ich, seine niemand. Marein! Milos reden. Du hast recht. Du gehörst als Knecht auf den Gulner Hof. Als Knecht ja, als mein Mann noch lang nicht. Stasi, rief für den Stefan die Knechtskammer her. Das hat sie jetzt davon, die Marein. In der Brandnacht, allein im Brautbett. Na, vielleicht gehen wir die Katz rein. Ja. Ein Auto müsste man haben. Ach, lass ich jetzt helfen. Und nicht bald was geschickt, dann. Halle? Hm? Halle? Ja, was denn? Schau dir einmal die Figur an. Wo denn? Da. Der was für uns? Hä? Der? Hm? Das ist ein unschuldiges Haserl. Weißt du was? Den laden wir jetzt zum Kartenspielen und räumen ihn ab. Tusch. Es geht daher. Servus. Grüß Gott, Herrn. Schaust recht mild aus. Möchtest du nicht ein bisschen da herhocken? Ausrasten. Ausrasten. Hm? Bitte, wenn ich darf. Komm, komm. Hey. Komm, einfach. Komm, einfach. Starten daher. Ja. Das auch. Komm, Mobil bist du angezogen, Herr. Alles echtes Silber? Hm? Ja, bei mir ist alles echt. Sind das Spielkarten? Freilich, steckt schon ein. Hm? Na, ich hab gesagt, willst du nicht ein kleines Spielchen mit uns machen? Hm? Ja, bitte, ja. Wenn ich darf. Ja, also was kannst du denn für ein Kartenspiel? Schwarzer Peter. Na, was? Schwarzer... ja, also weißt du, Schwarzer Peter, das ist nicht lustig genug, nein. Kannst du nicht vielleicht 21? Hm?
17 und 4. Nein, das kenne ich nicht. Das ist gut so. Das, das ist gut so in 5 Minuten zu lernen. Ja? Willst du nicht los, nur den Hund? Komm zusammen. In 5 Minuten haben wir den Auszug bis auf die Unterhosen. Sag, Zamperl, weißt du nicht auch so? Da müssen die Kleider schuld daran sein. Na ja, mein Lieber, das ist ein Leben. Da rührt sie was. Zamperl, die ziehen wir der Vogelscheuche an. Na, die wird sie freuen. Platz, Zamperl, schön. Das Hosel werden wir daher geben. Zamperl, so. Und jetzt kommt das Röckerl. Das Röckerl, Zamperl, das wird aber schon sehr schön. Oh je, in den Damen, der glaubt, die haben die Kleider gestohlen. Zamperl, da komm her. Sind Sie ein Vogelscheuche? Dann ist es gut. Sagen Sie, wer sind Sie denn eigentlich? Und wo wollen Sie hin? Auf den Mooshofer Hof. Was? Auf den Mooshofer Hof? Zu den beiden Mannscheuen Xantippen? Auf den Hof kommen Sie nie hinein. Ich muss ja rein. Ich hab's ja vom Gericht. Die zwei erben mich und der Notar hat gesagt, ab heute muss ich dort wohnen. Sie werden sehen, Herr Gendarm, für meinen Empfang ist schon alles vorbereitet. Männern ist der Eintritt verboten. Verboten? Na, das werden wir sehen, Zamperl. Komm, komm. Nicht schlecht. Zapperl, schau. Achso, du verstehst das ja so nicht. Wenn wir mal reingehen. Ja. Ha, ha, hallo! Ha, hallo! Ja, was? Na, wer gehen haben? Wer wir gehen haben? So, komm, Zapperl. Ja, hallo! Ja, ich werde zum Einbrecher. Ja, gibt's denn sowas? Ja, hallo! Ja, das schaut ja aus wie ein Arrest. Kannst du jetzt lesen, du Lucky? Oh? Männern ist der Eintritt verboten. Ja, ich bin ja kein Mann. Ach, kein gewöhnlicher Mann. Ich bin das Erbstück. Erbstück. Aufmachen! Aufmachen! Wir sind schon da sofort. Aber geschwind! Und ich gehe nicht weg und ich gehe nicht. Just a minute nicht. So? Und wenn ihr mich erdrängt, ich muss hinein. Das ist ein gefährlicher Mensch. Nur keine Angst, Männer. Wir zwei, wir sind doch mit jedem Mannsbild fertig geworden. Wir nehmen ihn in die Zwickmühle. Von mir kriegt er eins am Kürbis und du verzollst ihm die Hinterfront. Herrn Franz Töselbauer wird Ihnen mitgeteilt,
dass Ihnen aus der Erbmasse ein Legat von 52.000 Schilling zur Auszahlung gebracht wird, wenn Sie den Neffen des Erblassers... Aber Erblassers... Erblassers namens Adam Zesselbauer auf Ihrem Hofe ein Heim bieten. 52.000 Schilling? Ja, warum hast du das nicht gleich gesagt? Ja, ich hab mich ja nicht ausreden lassen. Die 52.000 Schilling sind Nebensache. Die Hauptsache ist, dass du dich bei uns wohlfühlst. Ja, freilich, wenn es so weitergeht wie heute, bin ich aber sehr zufrieden. Komm, Adam, jetzt was Gutes Besseres. Aber das Hundsviech, das bleibt heraus. Keinen Schritt ohne meinen Hund. Der ist mir lieber als ihr zwei zusammen. Komm, Zampel, der wird schauen, wo wir ihm einquartieren. Sehr dir um deine Arbeit. Die meine mache ich mir selber. Bitte. Ich lasse mir diese Behandlung von den zwei Tanten nicht mehr länger gefallen. Ich bin doch kein Waschbrett. Ah, du meinst, ich soll weiter waschen? Na, wenn du glaubst. Zamperl, nicht so faul sein. Schneller, schneller. Bring mir was. Ja, komm, na sowas. Du bist ja der Beste, das ist ja gescheit. Du bist ja mein gescheiter Hund, du. Ich meine, so da. Schau
ehrlich, ist das eine Männerarbeit? Bin ich ein Mann oder bin ich keiner? Ich weiß nicht, was der Adam die ganze Zeit hat. Immer macht er ein Gesicht. Ja, vielleicht fehlt ihm was. Ja, aber was? Vielleicht braucht er eine Frau. Ja, aber eine, die ihm energisch erzieht. Ja, aber wo nehmen wir die her? Ja, wo nehmen wir die her? Halt! Ich hab's. Da in der Zeitung, da stehen genug Annoncen, wo so verrückte Frauenzimmer einen Mannsbild suchen. Das ist eine gute Idee. Geh, lass mir eine schauen. So kann es auch nicht weitergehen. Das stinkt zum Himmel. Was hat's denn? Mir scheint, das stinkt wirklich. Was kann das nur sein? Zampel, komm, schauen wir mal, wo's hier stinkt. Da sucht einen feschen Junggesellen. Fesch ist er. Die Jungfrau hat einen Vater und eine große Mitgift. Das ist die Hauptsache. Der Junggeselle muss gesund sein. Gesund ist er, denkt du, was der frisst? Ja, ob er aber heiraten will. Aber was heißt denn das, ob er will? Er muss! Adam! Da kommt er ja gerade. Eigentlich tut er mir leid, Adam, dass er von uns fort muss. Adam, komm her! Was will denn die Frau dann? Setz dich! Setz dich! Schau, Adam, wir haben beschlossen, du musst heiraten. Nein, ich mag nicht. Dein Vater hat doch auch geheiratet. Ja, der Vater hat es leicht gehabt, der hat die Mutter geheiratet. Aber ich, eine Wildfremde, ich mag nicht heiraten und ich will nicht heiraten. Ich tu's nicht. Adam, sei doch gescheit. Ich war noch nie gescheit. Na, was tun wir jetzt? Vielleicht geht's anders. Jetzt weiß ich's. Adam! Adam, geh, komm her, du. Komm her, Adam, komm. Setz dich nieder, Adam. Setz dich nieder, Adam. Schau, Adam, du musst nicht heiraten. Dann geh weiter, Bühne. Nein, du bleibst da. Da stinkt's. Schau, Adam, du musst das von der Seite betrachten. Na, von da stinkt's. Du bist kräftig, du bist jung, du kehrst unter junge Leute. Ja, du, und da in der Zeitung, da ist eine Annonce, wo man auf dem Kühlerhof einen düftigen Burschen sucht. Stinkt. Du fährst hin und sagst, dass du auf die Annonce kommst. Ja, von daher stinkt's. Was? Ja, das Bügeleisen. Ja, kommt denn der Stefan nicht? Der arbeitet da unten. Der arbeitet jetzt tot, der Mensch. Heute hat er wieder 39 Schilling abgearbeitet. Da fehlen ihm nicht mehr 45.000. Na, aber arbeiten tut er wirklich viel. Er hätte sie auch anders haben können. Stefan. Grüß dich. Mach rein. Warum plagst dich denn so? Man muss die Sonne ausnützen. Heiß ist heut. Ich hab direkt Kopfweh.
von der Hitze. Schmeckt's? Oh ja. Sehr. Das ist mal rein. Du bist ja ganz blass. Ich hab dir ja gesagt, das kommt von der Hitze. Ja. Der Hitze. Stefan. Marein. Was hat denn der Bubi gehabt? Die Stochen hatten was. Na ja, dann werde ich heute wieder heimfahren. Gerade jetzt hast du Scheibe ermessen. Blöd draus. Hier. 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 Wer weiß, wie was gut war. Bis einer auf die Annonce kommt und jetzt ist wieder nichts. Da! Da kommt einer! Das dürfte ja nicht sein. Grüß dich! Ah, das ist keine Dasige. Was machen Sie denn da? Nicht malen. Aha. Ja, das muss auch sein. Sie, sagen Sie bitte, komme da richtig zum Güllnerhof. Oh, oui. Dort sein Güllner seine aus. Aha. Dort sein eine sehr schöne, ledige Tochter. Das ist mir ganz gleich. Wissen Sie, die Weiberleute interessieren mich nicht. Sehr schade. Lala, eine so starke Mann. Oh, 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 hast du gehört? Ha? Gefall ich dir nicht? Na? Nicht ein wenig? Nein, gar nicht. Schade. Sie, Freund, was machen Sie denn da? Eine Kuh. Eine Kuh? Aha, eine Kuh. Wenn das eine Kuh ist, dann esse ich mein Lebtag kein Rindfleisch mehr. Oh. Grüß dich. Bin ich da richtig am Güllnerhof? Ja, was willst? Ja, ich komme auf die Annonce. Annonce? Ich weiß nichts von einer Annonce. Sie, liebe Frau. Das bin ich denn, eine liebe Frau? Das merke ich. Sie, liebe Frau, Ihnen habe ich schon wo gesehen. Ja, ja. Ja. Ja, wo denn? Wo? Im Zoo. Ja, wo? Ich glaube, hier haben wir schöne Aussicht. Wie schön! Der Händeldieb! Du! Händeldieb, du! Ich bin kein Händeldieb. Vorige Wochen sind uns auch zwei Händel gestohlen worden. Das warst ja du, du Vagabund, du Händeldieb, du! Bitte, Vagabund meinetwegen, aber Händeldieb bin ich keiner. Ein Händeldieb bist du! Ich bin kein Händeldieb, ich komme auf die Annonce. Oh, auf die Annonce. Dass ich dich so verkauft habe. Er ist da, er ist da. Es freut mich, Adam, dass du auf die Annonce gekommen bist. Ich will auch immer treu und fleißig sein. Und redlich auch.
Und? Stort, bist auf? Ja, du wirst deine Freude an mir haben. Von der Früh bis Abend bin ich immer dahinter. Und wenn's mitten in der Nacht was von mir verlangst, stell ich auch meinen Mann. Und kaum habe ich aufgehört, fange ich wieder von vorn an. Wirklich? Ja, so bin ich. Oh. Der hat uns gerade noch gefällt. Warum? Ich finde ihn ganz lieb. Adam, sag, wie heißt denn du mit deinem Familiennamen? Ja, ich schreibe mich wie mein Vater. Und wie hat sich dein Vater geschrieben? Adam Zöselbauer. Zöselbauer? Mit einem E oder mit einem Ö? Mit einem E oder mit einem Ö? Unter der Woche schreibe ich mit einem E und am Sonntag mit einem Ö. Nödeln, nödeln, meine Leibspeise. Es ist heute wieder ein Essen. Und du? Du sitzt neben mir und hast auch kein gutes Wort für mich. Ich wüsste nicht, was wir zwei miteinander zum Reden hätten. Der ist da angerührt. Und Ordnung bin ich von klein auf gewöhnt. Bei mir kommt jedes Stückel dorthin, wo es hingehört. Du fixst die Domine! Entschuldigung, Herr Brotgeber, das war ein Geller. Pfui, Teufel, der schaut aus. Ja, hart, hart, so. Das hier, Teufel, Teufel. Ah! Aha, Kompott gibt's auch. Ich sehe nichts. Komm her, nicht die Achtung. Ich bin doch nicht. Ich muss dir helfen. Ich will ja nicht! Ich muss dir ja helfen! Ich muss ja Adam! Komm, ich führ dich zum Brunnen. Adam! Na, den Lackel nimmt mein Stasi nie. So, Marmelade ist heraus. Also der Adam. Der Adam. Eine Kraft. Wie der das Kompott durch die Luft gefeiert hat. Der Adler. Träumen werde ich von ihm. Ich möchte nur wissen, warum der Knödel so gesprungen ist. Hm? Aus heiliger Erde bin ich der nicht. Ja, das ist was. Das ist ja. Den Knödel werde ich träumen. Du Dickschädel. Wann wirst du endlich vernünftiger? Oh, na mein Lieb. So spät? Ich hab nicht früher kommen können. Vor allem beim Tor, da sind doch die Leute. Das darf doch niemand wissen. Dass wir uns hier treffen. Naturellement, naturellement. Ach, das ist ja. Oui, der Herr schön. Stefan. Naja. So, glaube ich, geht's am besten. Maman, ich komme. Wisst was? Ja, von dir will ich was. Was denn? Wisst man's auch erlauben? Dir erlaube ich alles. Dann leih mir dein Kopfbürsten. Ich brauch's für die Burzungula, weil ich mit dir zum Saubären gehe, weil's gar so dreckig ist. Was? Aussehen? Aussehen! Zu der Sau! Ja, warum weinst denn? Der Adam, der will nicht mich.
Adam? Nix, sagt mir dann, das ist ja das mal her. 8 Tage ist er schon da und der will nichts von mir wissen. Naja, aber arbeiten tut er brav. Ja, und Zeit und auf der Wiesn. Aber ich möchte ihn machen. Sei ruhig, Stasi. Ich werd mit ihm reden. Tugel, gleich sind wir fertig. Schön wird's sein. Muss dir deinem Bräutigam gefallen, dass wir viele kleine Schweinderln bekommen? Adam, was treibst denn? Ja, schön machen durch die Dschungel, wo sie doch auf Brautschau geht. Auf Brautschau? Ja. Ist schön, wenn wir auf Brautschau geht. Ja, bei dir sei. Von Dschungela, ich hab schon viele Säue gesehen, aber du bist die Schönste. Ja, begreifst denn du gar nicht, wie... Wollt er denn meine Stase? Ja, die ist dir nicht sehr gelungen. Aber viel Geld kriegt sie mit. Ja, wenn sie viel Geld hat, dann wird sie schon einen nehmen. Aha, das Geld. Ja, ja, ja. Ich lasse mal springen. Ich bin der reichste Mann in der ganzen Gegend. Ja, Herrgott, Adam, pack zu. Ja, Freile pack ich zu. Adam, du nimmst sie. Festhalten, nimm auslassen. Ja. Die Sau lass ich nicht mehr aus, darum habe ich mir ja Stinker genommen. Komm, gut, Dschungel, geh mir's an, komm schon, komm, geh weiter. Schau, Stasi, ist das wohl nicht lieb? Ich sehe kein Ross mehr, keinen Ochsen, kein Schweinerl. Ich sehe nur mehr meinen Adam. Na? Was sagt ihr zu unserem Zuwachs? Schöne Stefan, ein prächtiges Bullen. Ja, hat er lang genug gebraucht. Aber braucht er es, Stella. Geh, Stasi, riech den Stefan was zum Essen. Nein, ich will beim Vollerl bleiben. Geh, Stasi, sei lieb, mach mal Kaffee. Wenn mich ein Mann um was bittet, kann ich nie Nein sagen. Was denn heißen? Prinz? Prinz? Schöner Name. Gefällt er dir? Ja. Mir gefällt alles, was dir gefällt. Stefan. Schlafzimmer. Hey, das ist mir leid, Maran. Das ist unser Sache. Du weißt ja nicht einmal, was dein Mann in der Nacht macht. Ob er überhaupt zu Hause ist. Wo soll er denn sonst sein? Jedenfalls, Maran,
wann du irgendeinmal einen Freund brauchst. Ich bin immer für dich da. Und wegen dem Stefan, naja, ich möchte ihn nicht beunruhigen. Hörst du immer an. Stefan, die narische Malerin lässt es sagen. Sie wartet auf dich, hinten bei der Säge. Lisa, wenn der Vater nach mir fragt, ich bin einen Sprung in die See gegangen. Ist recht, Marin. Guten Tag, Yvonne. Oh, Stefan, gut, dass Sie da sind. Kommen Sie. Stefan, ich kann allein nicht weiter. Ja, schon gut. Es war sehr unvorsichtig, Yvonne, mir das Madel auf den Hof zu schicken, wo doch alles geheim bleiben soll. Ich verstehe, aber... Ich habe jetzt keine Zeit. Ich komme am Abend. Aber nicht zu spät. Und es ist so, wie ich gesagt habe. Aber ich hab doch nur... Ruhig jetzt! Ich tue keinen Widerspruch und es bleibt dabei. Geh raus in die Küche. Was hat's denn da gegeben? Nichts. Spät bist kommen, Stefan. Hat dich vielleicht wer aufgehalten? Na? Wieso? Ja, ich meine nur, weil der Wastl gesagt hat, er hätte ich mit der Französin gesehen. Der Wastl ist ein Depp. Mit der Resi habe ich geredet. Mit der Resi? Die ist doch schon seit einer Woche auf der Alm. Und dann ist es immer eine andere gewesen. Sicher war es eine andere. Was hast du denn, Marin? Der Ärger mit der Brune geht uns zwar nichts an. Nein. Ich rühr mich nicht an. Ich muss erst mit mir ins Reine kommen. Komm, guten Lauf, auf die Alm. Ja, Vater. Stefan, waren wir noch gewagt? Nichts, Vater. Nein, kennst du nicht. Das Leben ist einmal so. Arm und reich passen nicht zusammen. Siehst, Vater, ich muss erst mit mir ins Reine kommen. So kann es nicht weitergehen mit Stefan und mit mir. 8 Tage lang haben wir nichts mehr miteinander geredet. Nein, du willst mir doch keine Dummheiten machen. Nein, Vater. Für den Main. Bleib gesund. Du auch. Vierte. Vierte. Kuckuck! Ja, wo ist er denn, der Adam? Ja, wo denn? So was Dummes, da bin ich. Apfel sind das wie im Paradies. Hast du schon was von der Eva gehört? Von der Apothekerin? Nein, von der Eva. Die mit dem Adam. Na, wegen der sind wir ja eigentlich alle da. Wegen der Apothekerin. Ich hab geglaubt, wegen deinem Vater müssen wir Äpfel pflücken. Du verstehst mich nicht. Sag, bist du wirklich auf die Annonce gekommen? Ja, freilich. Ja, warum sprichst du denn dann nichts? Ja, was soll ich denn sagen? Das eine Wort. Ja. Ja, ja, ja. Wirklich. Ja, sehr, sehr gut. Das ist aber erstklassig. Ja, meine Herren. Schluss ist runter. Unser Burmutter, der heißt es uns vor. Da serviert der Staat die Massen nicht mehr vor. Auf dem Berg und am Bahn, so sind wir daheim und da haben wir die Liebe entdeckt. Und wir gut so erbunden. Schau mal, wenn man da hier oben sitzt und in die Berge hineinschaut, da will man nichts anderes als gut sein und an den Menschen glauben. Wenn nur das Glauben an die Menschen nicht gar so schwer wäre. Musik.
Kennst du das, Liesl? Weißt du noch, wie du ein ganz kleines Dirndl warst und dich über irgendetwas gekränkt hast? Da bist du zu mir gekommen und mir miteinander das Lied gesungen. Und es war alles wieder gut. Probier's mal rein. Nein, ich kann nicht. Aber mal rein. Aufen gern Bergel, innen gern Land, auf gern's Hüttel scheint immer die Sonne, und gern's Madel mit buntem Kleidel hat immer gejocht, seit's der Herrgott hat gemacht. Und wenn draußen es auch nicht mehr schön, wenn die Menschen sich nicht wollen verstehen, wenn über Wolken, wenn es überall grau, als Madel am Bergel, denn für sie ist der Himmel ganz blau. Im Leben darfst du nicht gleich weinen, tut dir das Herzel auch so weh. Hab Hoffnung und lass es dir sagen, auch der Schmerz vergeht wie der Schnee. Fort mit deinen düsteren Falten, vielleicht hörst wieder du den Klang des einfach kleinen lieben Liedes, das so oft ich dir sang. Laufen gern Bergel, innen gern Land, auf Bergens Hüttel scheint immer die Sonne, und Bergens Madel im bunten Kleidel hat immer gejocht, sei's der Herrgott hat gemocht. Und wenn draußen es auch nicht mehr schön, wenn die Menschen sich nicht wollen verstehen, wenn überall Wolken und es überall grau, treibt's Madel am Bergel, dem für sie ist der Himmel ganz blau. Jetzt gehen Butschi. Jetzt gibst du mir ein Bussi. Das geht schon den ganzen Tag so. Was ist denn? Weiter, weiter. Jetzt hätte ich ja ganz gerne Schalerl Kaffee. Adam, vor lauter Busseln habe ich dir vergessen zum Sagen, seitdem die Marein auf der Alm ist, schleicht sich der Stefan jeden Abend zu der Französin. Ja, vielleicht will er was von ihr. Na, freilich will er was von ihr. Aber das, was der von ihr will, das muss verhindert werden. Ja, einfach. Ich gebe ihm Hausarrest. Der folgt dir ja gar nicht. Da musst du diplomatisch sein. Falsch. Falsch, Stasel. Diplomatisch heißt es. Adam, du schau her. Das sind Schlafpillen. Die gibst du den Stefan in den Most hinein. Die ganze Schachtel? Ja, da wird er ja hin. Nein, nur drei. Ich frage ihm halt, wie viel er vertragt. Nein, da musst du schlau sein. Was hast denn da? Das sind Pfefferminzzuckerl, die sind gut gegen Durst. Ach doch, gegen Durst.
Oh, aber noch besser ist ein Glaserl Most. Ja, Adam, recht hast. Noch nicht, Stefan, noch nicht. Warum denn nicht? Ja, weil wenn man so erhitzt ist von der Arbeit, da darf man nichts Kaltes trinken. Vergehe. Nicht, Stefan, du musst vorsichtig sein. Stefan, schau, ich vielleicht ein Stückchen Brot. Ein Brot, die... Aufhören, Zampel, aufhören. Der Hund ist ein Selbstmörder. So, da ist das Brot. Prost. Oh. Warum trinkst du nicht? Ich bin ja noch viel zu sehr erhitzt. Ah, erhitzt. Gerade da schmeckt das Kalte am besten. Prost. Prost. Na, der Most ist ja noch viel zu kalt. Na, gar so vorsichtig brauchst du nicht zu sein. Zampel, aufhören. Aufhören. Prost, Adam! Na, endlich. Ex! Wo gehst du denn hin? Bisschen an die frische Luft. Wird dir gut tun, mein Lieber. Der kommt nie zu der Französin. Der Stefan, der liegt vor der Tür. Die Pulver sind viel zu stark. Ich hab's nur in der Hand gehabt. Und die sind gekommen. Wie geht's dir? Bei mir? Geht's gleich vorüber. Ja. Aber deswegen bin ich doch kommen, Marein. So geht's nicht mehr weiter. Du weißt, ich hab die gern. Und darum kann ich es nicht dulden, dass das ganze Dorf über dich lacht. Ich hab's bis jetzt nicht glauben können, Georg. Aber wenn das wahr ist mit der Französin, dann hast du dein Ziel erreicht. Dann lass ich mich scheiden. Marein! So weit sind wir noch nicht. Dort oben ist sie, der Marein. Ich werd nicht fertig und ich werd nicht fertig damit. Ja, ja klar, wenn wir nicht weitermachen, werden wir überhaupt nicht fertig. Ganz einsam ist sie da oben. Aber was dir einfällt? Was ist da allein am Berg? Oh, wo? Stefans, sie hat doch die Kühe von oben, nicht? Schafe sind oben. Sei. Der Georg ist auch oben. Der Georg ist oben? Oft ist er oben. Der Georg? Nicht bei uns, bin ich schon ganz blöd von lauter Beutel. Die Reise hat mir's erzählt. Heute geht was nieder. Jetzt sprichst du den fünften Liter. Heute geht was nieder. Im Wirtshaus ist er? Ja. Na, heute geht was nieder. Stefan. Du Georg, was hast du bei meiner Frau daheim wollen? Es geht ja ein Dreck an. Thank you.
Was hat der Georg bei dir wollen? Dir bin ich keine Rechenschaft schuldig. Wie redst du mit deinem Mann? Mein Mann? Das hast du wohl am ehesten vergessen. Sonst hätten wir nämlich der herklaufenden Französin lächerlich gemacht. Bist du nur Ausrede? Das habe ich nicht nötig. Der Vater hat ganz recht. So ein Niemand wie du, der passt nicht zu den Gullnerischen. Na rein! Sehr fein hast du dir das ausgedacht. Für die liebe Französin und fürs Geld nicht. Du mir graust vor dir, du Pfui Teufel! Du! Mal rein! Du weißt genau, dass ich von dem Geld nichts gewusst habe. Aber dass du mich für so schlecht und gemein hältst, hat das Letzte zwischen uns zerstört. Ich hab mich abgearbeitet. Ich hab mich segieren lassen von deinem Vater. Alles deinetwegen. Du hast es ja so haben wollen. Warst ja lieber Knecht als Herr. Weil ich die gern gehabt hab, mal rein. So wie mein Leben nur einmal einen Menschen lieb hat. Aber das verstehst du ja nicht. Du hast alles gehabt, was du gewünscht hast. Und ich bin immer armer Teufel gewesen. Wir werden uns scheiden lassen, mal rein. Die Schuld nicht mehr auf mich. Spät. Hast mir gesagt, dass du mich gern hast. Für mich jedenfalls zu spät. Ich gehe wieder zu meinem Vater zurück. Da fühle ich mich wohler. So war ich am großen Hof. Ich gehe jetzt auseinander mal rein. Für ewige Zeiten. Aber vergessen. Vergessen kann ich ihn nie. Stefan! Männer! Furchtbar! Grauenhaft! Schrecklich! Wie um Gottes Willen, was hast du denn da? Vom Verlassenschaftsgericht. Ein Brief. Der Adam, der Lucky, gehört gar nicht zu uns. Und die 52.000? Auch nicht! Das Legat fällt an einen Mooshofer. Nicht an uns, die wie uns Möshofer schreiben. Ja, aber wie ist denn dann der Adam? Die sind nicht zu uns gekommen. Aber der Adam, der kann doch gar nichts dafür. Schuld an der Verwirrung ist eine Fliege. Eine Fliege? Eine Fliege, die auf das O zwei Ölpunkten gemacht hat. Was tun wir denn jetzt? Ja, da gibt's ein Meines. Wir fahren zum Adam. Liebe Tanten und Anverwandte, ich schreibe euch langsam, weil ich weiß, dass ihr nicht so schnell lesen könnt. Mir geht es gut, schlecht auch manchmal, dasselbe hoffe ich von euch. Weiters bin ich in der Hoffnung, dass der Brief euch lebend erreicht. Bis dahin grüßt euch euer sich stets hochachtender Adam. Der ist ja sehr gut, der Brief. Das war schon. Halt, ich mach einen Punkt. Sonst lesen Sie weiter. Ich habe das Grüne durchstudiert. Die werden uns wohl beim Gericht nicht neilegen. Uns nicht. Und das sage ich dann. Gleich nach der Scheidung loge die 45.000 Schilling ein. Der Mosel, den will ich und dann Hammer sehen. Vater, das wirst du nicht tun. Und du noch weit mehr. Die Mooshofer, die müssen fort aus so weit. Vater, wenn du sowas tust, dann renn ich dir auf und davon!
herein. Hinaus. So süchtig? Aha, Stefan, genügt Ihnen nicht mehr. Jetzt komme ich auch noch daran. Madame Marein wollen sich scheiden lassen, weil sie seien eifersüchtig auf mich. Aber ich sei unschuldig. No, no. Oui, oui. Ich habe nur gemalt ein Porträt nach einer alten Fotografie von Madame Mutter von Madame Marein. Was Stefan haben bestellt aus großer Liebe zu seiner Frau. Ja, warum hat denn der Stefan das Rindfisch das nicht gleich gesagt? Ja, aufregend im Jacke. Ich brauche Luft, Luft, und Luft, Luft. Ja, die Tanten, na, das hat mir noch gefehlt. Verschwinden's. Meine dann. Adam. Ja, was macht's denn hier da? Es handelt sich nämlich um dich. Wir haben dir etwas Wichtiges zu sagen. Rückwärts geht's rein. Hinten, hinten. Zweite Türe links, links. Was, sie sind noch immer hier? Ja, geh mal. Du Schwitz. Fritz, Fritz. Avanti, avanti. Was hat der Arm von uns denn? Geh nicht bringen. Ich schon zu spät. Was mache ich mit Ihnen? Sofort müsst's. Ich weiß schon. Kommt da rein. Da rein, komm her, Sie nicht hier. So, und wenn ich klopf, kommen Sie raus. Kommen Sie, komm vor. Nehmen Sie so, ich komme raus. Ja, geh hin, bin ich dreimal. Klopf dann. So, na, ich hab geschimpft. Ah, frei mit das kommt. Hier kommt's mir so gelegen. Grüß Sie. Warum bringe ich denn zu? Aus Vorsicht! Was bringt's mir denn Schönes? Schönes? Was furchtbar! Die 52.000 kehren gar nicht uns, sondern einen gewissen Mann! Jürgen, die Stasi! Ja, Adam! Warum? Mit wem redst denn du? Warum? Was denn? Du! Ich hab dich gefragt, mit wem du redst! Hier, red mit mir im Schlaf! Adam, du betrügst mich. Du hast eine Geliebte bei dir. Ich kratze die Arme aus. Aber Herzl, wie kommst du auf so eine Idee? Versteht sich, hab ich gesagt. Die ist im Stand und Brinde. Ja, mitten in der Nacht. Was Wichtiges. Dort Licht machen. Wie du willst. Ich bring da was. Was denn? Schau. Das ist ja meine Mutter. Woher hast denn du das Bild? Von der Französin. Der Stefan hat es bei ihr bestellt. Er hat ihr eine Freude machen wollen.
Und deswegen? Und deswegen ist er zur Französin gegangen. Siehst mal rein, es ist im Leben nicht immer so, wie es ausschaut. Dein Herz hätte so müssen. Von innen heraus hätte er spüren müssen, der Stefan ist nicht falsch. Dreh's Licht aus. Es tut mir weh in den Augen. Ist ja nicht wahr. Schau mal, du weißt, weinst. Schau mal rein. Wusste nicht, schau mal. Es ist ja gut, wenn man sich den Schmerz vom Herzen weint. Schau mal rein. Ich schäme mich auch nicht, wenn ich weinen muss. Es kommt ja bei mir nie vor, aber schämen mich trotzdem nicht. Jetzt erst muss ich die Wahrheit erfahren. Jetzt, wo es zu spät ist. Morgen um die Zeit. Bin ich nicht mehr seine Frau? Warum denn nicht? Brauchst du nur hingehen und dich mit ihm aussprechen? Nein, das kann ich nicht. Nach all dem, was geschehen ist, so einfach zu ihm hingehen und sagen. Nein, das kann ich nicht. Aha, du kannst nicht. Dann werde halt ich die Sache in Ordnung bringen. Die Sache kann keiner mehr in Ordnung bringen. Vielleicht doch einer. Ich treffe immer den Nagel auf den Kopf. So, also pass auf, so wird's gemacht. Adam, du bist gescheiter als wir alle. Es kann nicht schief gehen. Du brauchst nur auf den Moment aufpassen, dann gebe ich dir ein ganz unauffälliges Zeichen. Sag mal, nein, so, so. Ach so? Ja, ja, so. Ich freue mich schon. Fahr schneller, da hinten kommt der Stefan. Da vorne, da fahrt doch nicht mehr rein. Ja, ich sehe schon. Wenn nur alles gut ausgeht, du musst halt ein bisschen Komödie spielen. Jetzt geht's los! Adam, was treibst du denn? Warum schaffst du denn nicht am Weg? Mir scheint, du hast immer Rat zu viel. Das glaube ich weniger. Ich meine immer, wir werden bald um einen Rat zu wenig haben. Warte, da ist doch was passiert. Ja? Hey! Na, das haben wir jetzt. Na, das haben wir jetzt, gell? Mein Lieber. So legen wir es durch. Ich hole Wasser. Ja. Aber schnell! Schneller! So, der Stefan. Fang zum Jammern an. So. Ja, so. Zu wenig, der Stefan. Ach so. Na, so was. Das ist nochmal rein passiert. Na, so. Mal rein. Mal rein, so. So red doch auch Wort. Kommt denn niemand? Mal rein. Ich bin's. Der Stefan. Ich hab dich doch so gern. Stefan, das hab ich nur hören. Nein! Nur kein mehr. Der Stefan! Auslassen! Nein, auslassen! Jetzt brauche ich dir einen Bierschläger! Ich weiß schon! Komm schon! Jetzt habe ich den Schmied gestoßen! Kann nicht mehr machen! Komm schon heim! Auslassen! Kannst du auslassen! Ja. Verzeihung, Herr Schwiegervater! Der Hut, bitte! Das wirst du mir büßen! Nur nicht gemeinsam! Meine Stasi kriegst du nie! Adam! Wenn du ein Mann bist, entführst du mich. Okay, komm, Stasi. Dann werde ich einen Herrn zeigen. Ärger dich nicht. Die Kinder machen ja dumm, was sie wollen. Na, das möchte ich sehen. Hulner, diesmal kommst du spät. Da schaut. Ich komm schon. Jetzt. Richtig. Komm schon. Jetzt beginnt die Entführung. Hör. Stefan, ich bitte dich voran, nicht so schnell. Jetzt habe ich die Zügel in der Hand und lass sie nimmer mehr aus. Wirst du mir versprechen, eine brave, gute Frau zu sein?
Ja, Stefan. Und wirst du vergessen, dass du dem reichen Grüner sein Tochter bist? Ja, Stefan. Und wirst du mir nächstes Jahr einen Prinzen schenken? Dem Stefan so gefallen. Na, freilich. Aber der Georg, der hätte viel besser zu dir gepasst. Der Vater sagt doch immer, Geld und Geld gehört zusammen. Sehr schön hat das Freund, der Herr Lehrer. Tut mir nicht leid, um das viel Geld, was kostet. Aber was heißt denn das? Viribus unitis. Viribus unitis. Ach so. Das heißt, hat der Lehrer gesagt, mit vereinten Kräften. Es sitzt in der Küche. Lass dich anschauen. Schön bist du rein mit deiner Brautkrone. Eine echte Grünerin. Ich bin ja auch deine Tochter. Der Stefan muss mir ewig dankbar sein, dass er die bekommt. Der Marein hat den Mann verschafft. Und was ist mit mir? Du kommst auch noch dran. Ja, aber wann? Na, so genau kann man das bei dir nicht sagen. So, bei mir nicht? Bei der Marein hast du nachgeholfen? Oder glaubst du, ich weiß nicht, wie sie zu Herrn Stefan gekommen ist? Ja, wirst du still sein? Ein Schmarrn bin ich still. Ich möchte auch heiraten. Und wenn mir der Vater keinen Mann verschafft, verschaffe ich mir selber einen. Oder? Ich sag alles den Stefan. Stasi, das darfst du nicht. Mir zuliebe. Das hätte ich dem Stefan nicht antun dürfen. Mama, Sober, dann sag, du versaust halt deine Schulden. Schulden? Ich hab keine Schulden. Geh. Vor 4 Wochen wolltest du erst deinen Hof versteigern. Ja, seit 4 Wochen. Da hat sich vieles verändert. Das ist schon einmal so im Leben. Einmal oben, einmal unten. Hauptsache, du hast deine Schulden los. Und dann trinken wir noch etwas. Ja. Prost. Prost. So, sag einmal. Ja. Woher hast du denn eigentlich das viele Geld? Das Geld? Ja, das habe ich von der Tante. Aus der Stadt habe ich es gekriegt. Stadt? Ja. Und ich am Kopf schnell diese
Schilling sind von der Tante aus der Stadt. So ist es. Reg dich doch nicht auf. Ah. Ich glaub dir's ja. Komm, bring mal noch etwas. Bring mal noch mal. Die Hochzeit schon vorüber, Mann. Was, die Hochzeit? Ja, ja. Schau. Mir kannst du ja doch alles erzählen, ne? Ich bin doch dein Freund. Na ja, das bin ich schon, aber ich darf ja nichts erzählen. Ich hab's ja versprochen. Dem Grüner? Ja, nein, nicht dem Grüner. Da hab ich's versprochen. Weil ja, ja, lass dir was sagen, Georg. Sag ja, du bist ja mein bester Freund und dir darf ich alles erzählen. Der Grüner hat mir diese 45.000 Schilling gegeben. Das heißt, da haben wir bloß die Hälfte gegeben, die Schunde an die andere Hälfte, die kriegen erst nach der Hochzeit, nicht? Oder was auch, aber der Stefan, der darf gar nichts davon erfahren. Und dem Stefan habe ich nämlich gesagt, pass auf, habe ich gesagt, dass die 45.000 Schilling von der Tante sind aus der Stadt. Und warum habe ich das gesagt? Jetzt pass auf. Der Stefan hat mir nämlich gesagt, solange unser Hof so verschuldet ist, hat er gesagt, ja, werde ich niemals um die Mareine anhalten. Das ist ja sehr interessant, was du mir jetzt alles erzählt hast. Ja, okay, Georg, ich habe nichts Schlechtes gemacht. Nicht? Ich habe doch nur das Beste gewonnen für meinen Stefan. Okay, ich habe gleich was. Nichts habe ich gesagt. Kein Wort habe ich gesagt. Weißt du, sonst bringt mir der Grüne um. Das lass mich. Zu der Hochzeit. Ja, ich jetzt auch dazu. Kathi, Kathi, bring mir den Spiegel. Warum weinst du denn? Weil ich so glücklich bin. Weil ich mir denke, wenn der Sölligsmutter deinen Ehrentag noch erlebt hätte. Warum ich sie so zeitlich habe verlieren müssen. Nichts ist mir geblieben von ihr. Gerade die Fotografie da. Und die wird von Tag zu Tag blässer. Eine Zeit noch. Und ich habe nicht einmal mehr ein Bild von ihr. Bist denn du noch nicht fertig? Du kommst ja zu deiner eigenen Hochzeit spät. Komm schon. Das ist ein Brautkupier. Heute Brautfest, zum Stützt du noch einer. Von der Mareine am Brautkranz. Brautkranzl von einem anderen. Lass mich in Ruhe. Das soll das Einzige sein, was mir von der Mareine Brem ist. Nein.
Brautpaar, verehrter Brautvater, liebe Festgäste. Ich will keine lange Rede nicht halten über das junge Paar. Wir brauchen uns nur ihre Gesichter anzuschauen. Und wem verdanken Sie dieses Glück? Jetzt komme ich dran. Meinem lieben Freund Alois Gullner. Er hat aber auch mit dem armen, aber rechtschaffenen Stefan einen Volltreffer gemacht. Und das gibt uns Hoffnung, dass nach einem Jahr ein Stammhalter in der Wiege schreit. Und darum, das junge Brautpaar lebe hoch. Bereit, Stefan, auf zu einem Ehrentanz. Bist glücklich, Stefan? Ja. Hast mich lieb? Mehr als alles auf der Welt. Da so. Worin sitzt du bei einer Schüssel voller Graupfen? Warum denn? Weil mir so schlecht ist. Was ist denn dann so viel? Meine Unglücke bin und du bist schuld. Ja, wieso denn ich? Der Marein hast der Mann geschafft und mir nicht. Aber ich will und muss deinen Mann haben. Und darum habe ich zur Selbsthilfe gegriffen. Ja, was hast du denn gemacht? Und diese Annonce habe ich in Eichstaller Landsboden aufgegeben. Pass auf. Junges Fräulein sucht feschen Junggesellen. Zwecks Heirat und Betreuung der anderen Rindfischer. Der Junggeselle muss gesund sein, weil es nicht lange auf Kinder warten will. Kind, ich möchte nur wissen, woher du so gescheit bist. Aber neugierig bin ich, wer auf die Annonce kommt. Und erst. Und wer erst. Servus Adam, servus Freudel, ruf wie jedes Wachtel zu. Bist du immer noch der Keusche, Ost vertreibst gern der Ruh. Jeder Baum ruft, lieber Adam, komm, mach eine kurze Rast. Und ich esse und trinke ein bisschen, und ich fühle mich als sein Gast. Doch wird's manchmal um mich still, sagt mir mein Gefühl. Rosmarin und Jasmin vor dem Fenster blühen und mein Herz, das ist fidel und klopft so schnell. Sei nicht dumm, sei doch gescheit, ist der Weg auch weit. Einmal kommt bestimmt die große Seligkeit. Jedes Blärmerl braucht die Sonne und den Tau. Jedes Mandel, so die Leute, braucht eine Frau. Rosmarin und Jasmin vor den Fenster blühen und wir Feigerl so schön und so blau sind die Eigerl, die ich schau. Ja, Mann, ihr seid, warum seht ihr denn so weit weg? Ja, jetzt nicht mehr ausgehalten unter den vielen Leuten. Ja, ein bisschen Angstspruch muss der Mensch da haben. Nein, ich habe schon zu viel geredet. Schau her, jetzt bin ich so alt geworden und sage eine Dummheit nach der anderen. Ah, da sitzt er. Hier's, du wirst im Haus drin braucht. So. Jetzt werden wir zwei unseren Handel fertig machen. Recht hast. Was man angefangen hat, muss man auch zu Ende bringen. Wenn nur nichts Dummes dabei rauskommt. Aber gut. Mit der glücklichen jungen Braut zu tanzen? Sicher, Georg. Tanz nur mit der Marein. Hör jetzt schon einmal auf mit deiner Jammerei. Gefährlich ist es. Ist ja alles in schönster Ordnung. Meine Tochter hat sich deinen Sohn eingebildet. Und ich habe ihn gekauft. Und du hast dadurch deinen Hof vor der Versteigerung gerettet. Aber wenn der Stefan wusste, dass das Geld von dir ist, nie hätte man reinkommen. Niemals kennst du seinen Stolz. Nach der Hochzeitsnacht rennt uns nimmer davon.
was hast du dich?